Stiller Freund der vielen Fernen, Fühle, wie dein Atem noch den Raum vermehrt. Im Gebälk der finstern Glockenstühle Laß dich läuten. Das, was an dir zehrt, Wird ein Starkes über dieser Nahrung. Geh in der Verwandlung aus und ein. Was ist deine leidenste Erfahrung? Ist dir Trinken bitter, werde Wein. Sei in dieser Nacht aus Übermaß, Zauberkraft am Kreuzweg deiner Sinne, Ihrer seltsamen Begegnung Sinn. Und wenn dich das irdische Vergaß zu der stillen Erde sag, Ich renne, zu dem raschen Wasser sprich, ich bin.